Guten Abend und herzlich willkommen an Bord. Bitte benutzen Sie unbedingt den Raum unter Ihrem Vordersitz für die Informationen zu Anschlussflügen voraussichtlich eine Viertelstunde vor der Landung in Frankfurt halten und diese dann auch umgehend an Sie weitergeben. Ja, wir müssen leider noch auf die letzten Gepäckstücke warten und danach bringen wir sie dann möglichst schnell und natürlich sicher.
leid, dass wir Sie heute nicht pünktlich hierher bringen konnten und hoffen, dass Sie womöglich